Hi, wir sind wieder im Camp und wollen unseren Overnighter vorbereiten, dass wir vielleicht mal eine Nacht so übernachten können. Ja. Wir werden heute erstmal versuchen, das Trapperbett fertig zu kriegen. Da es jetzt aber schon relativ spät ist, kann es auch sein, dass wir heute noch im Zelt übernachten. Wir werden natürlich auch noch ein bisschen kochen, zeigen euch ein paar neue Werkzeuge, die wir geholt haben oder Utensilien. Bleibt gern dabei. Los geht's. Ja. Die dünnsten Stämme lassen wir hier fürs Dach. Wir nehmen jetzt die dicksten, sägen die passend zu und versuchen die jetzt auch mal zu teilen. Ne? Ja, mehr schief gehen kann es ja nicht. Da ist was dran. Papa groß, Janik klein. So, dann nehmen wir mal wieder unsere Äste. Die ersten Äste sollten so lang sein wie die beiden Stege. Deswegen wird Janik jetzt hier anzeichnen oder anritzen und wir werden dann kürzen. Hier. Ach so. Am besten von unten, dann bist du wirklich nah hier dran. Du siehst doch von oben. Ja, so reicht das schon. Gut. Dann kann ich eigentlich hier auch als Sägebock nehmen. Ja. Gut, dann könntest du jetzt vielleicht auch schon mal wieder anzeichnen. In der Zeit versuche ich den jetzt zu teilen. Soll ich schon mal durchsägen? Kannst du machen. Ja, dann will ich das tun. Umso schneller kommen wir vorwärts, ne? Ja. Dann mal gucken, ob das jetzt was wird. Will schon. Nee, mein Hammer ist zu dünn dafür. Versuch's mal mit deinem Hammer. Okay. So, Janik hat übrigens zum Holzspalten einen neuen Metallhammer für seine Spalthilfe. Da man aber nicht mit Metall auf Metall haut, haben wir jetzt noch einen Hammer mit Kunststoffenden. Und das sollte hiermit eigentlich relativ gut klappen, hoffe ich. Knackt schon mal. Fertig. Super. Soll ich dir schon den nächsten Hund holen? Genau. Den nehmen wir. Ui. Dann erst einmal anzeichnen. Okay. Säge raus. Ich werde überlegen, ob ich es jetzt von der anderen Seite versuche oder von hier weitermache. Okay. Cool. Ja, aber das ein paar Mal, ne? Weiter geht's. Will nicht auseinandergehen. Böses Holz. So. Schön. Hält das? Das hält. Das ist zu kurz, ne? Nein, ja, das ist zu kurz. Dann packen wir es am besten schon mal neben die Feuerstelle. Das können wir nachher gut gebrauchen. Ja, vorm Essen. Ja. Hier passt auch wieder zweimal. Sehr schön. Six and a half hours later. So, da es so langsam dunkel wird, fangen wir jetzt mal an zu kochen. Als Reis nehmen wir Expressreis. Der ist halt schnell fertig, den brauchen wir nicht extra kochen. Dazu gibt es noch klein geschnittene Fleischwurst, eine Dose Mais, ein paar Gewürze und das war's. Ganz simpel. Ja, und Papa schon mal die Sachen klein schneidet, versuche ich schon mal Feuer zu machen. Fleischwurstscheiben werde ich einfach nur vierteln, die werden wir dann schön in der Pfanne noch anbraten. Beim Reis haben wir extra schon welche genommen Richtung Jurek-Reis, also schon mit Gewürzen, dass wir da auch nicht mehr viel machen müssen. Ich glaube, da sind wir schnell fertig. Gut, dann kann das Feuer starten, oder? Ich denke. Ich werde nun mit dem Feuerstahl versuchen, einen unserer Zunder anzufackeln. Wie wir die hergestellt haben, könnt ihr rechts oben in dem Video sehen. Morgen.
Wir sind langsam mal aufgestanden und machen jetzt schon mal unser Feuer für den Kaffee und Kakao. Die Nacht im Zelt war eigentlich ganz gut. Mit den 0-Grad-Schlafsäcken und Socken war es angenehm warm. Ja, habt eine gute Nacht, ne? Ja. Jetzt machen wir erstmal ein bisschen Wasser heiß, gönnen uns einen Kakao und einen Kaffee und dann machen wir so langsam mal weiter, ne? Ja. Ich glaube, das wird ein schöner Tag. Ja. Gut. Mach schon mal bei dir und bei mir das Pulver rein. Genau, wir haben jetzt erstmal Wasser aufgesetzt für unsere Getränke. Wir werden dann nachher noch unser Müsli futtern und dann machen wir die nächsten Pläne für heute, ne? Ja. Aber hauptsächlich Trapperbett, oder? Ja. Nachdem wir gestern Abend ein großes Problem mit unserem Feuer hatten, da es schon dunkel war und es recht kalt war und das meiste Holz nass war, hatten wir dann ein großes Problem mit dem Feuer halt. Und jetzt wissen wir, dass wir extrem viel Reisig vorher sammeln müssen, das Feuer gut angeht. Genau, außerdem werden wir wohl das Luftloch noch mal ein bisschen vergrößern. Ich denke, das wird auch noch mal helfen, ne? Ja. Aber eins nach dem anderen. Erstmal funktioniert die Feuerstelle schon. Wir konnten lecker essen und jetzt machen wir uns gleich unser Frühstück. Ja. Soll ich das schon mal holen? Kannst holen, klar. Was gibt's denn heute Feines? Einmal gibt's für Papa Nougat Bits Sorted Karamell, glaube ich. Mhm. Und für mich gibt's Nougat Schoko Müsli. Flocken. Wir haben bei beiden schon Milchpulver drin, so dass wir es nur noch mit Wasser aufgießen müssen. Und dann haben wir unsere erste Stärkung. Ja. Oh, was haben wir denn hier Neues, Janik? Eine Regendusche. Genau. Wir benutzen sie jetzt allerdings erstmal, was wir auch neu haben. Unser kleines Spülbecken. Und können somit jetzt wunderbar spülen. So. Und als Spülmittel, was haben wir da? Eine 18-1 Seife. Nun werden wir weitermachen mit den Nägel reinhauen. Wir haben uns dafür nochmal kürzere Nägel geholt, damit sie nicht unten rausstehen. Der Plan heute Morgen mit dem Frühstück und dem Wasserkochen ging leider schief, da wir hier noch kein Holzlager hatten und das Holz, was wir hier auf dem Boden finden, alles klatschnass war. Deswegen waren wir jetzt heute frühstücken außerhalb. Manchmal muss man auch improvisieren, ne? Ja. Und go. Dann viel Erfolg. Ich hoffe, es klappt. Ja. Drin. Sehr schön. Cool. Dann kommen wir heute gut vorwärts, denke ich. Ja. Mal gucken. Wir haben jetzt hier noch 5 Stämme. Das werden noch 10 Stück. Das sollte auf jeden Fall für die Seite reichen, denke ich. Ja. Ne? Und nun nehme ich mir 2, dass ich einen hier hinlege und dann den nächsten, dass wir den Abstand für einen noch haben. Genau. So, und wieder 2 fertig. Soll ich den da hinten einmal testen? Mhm. Das wird schon komplett verbogen. Okay. So, warte mal. Weil das Holz federt ja immer. Deswegen habe ich diesen Holzstamm genommen und den kann man dann versuchen drunter zu klemmen.
dass er nicht mal federn kann. Dann wackelt es nicht mehr so. Mhm. Sitzt. Na? Ja. Wenn ihr sehen wollt, wie wir unsere Knoten machen, könnt ihr hier rechts oben es euch anschauen. Okay, unser Feuer brennt. Wir machen uns jetzt erstmal was zu essen. Wir haben uns diesmal entschieden, dass wir... Kannst du mal zeigen? Fertige Burger machen und die aber noch ein bisschen mit Salat, Zwiebel, Gewürzgurke finden werden und werden noch ein paar Kartoffelscheiben dazu anbraten. Das machen wir jetzt. Was darfst du erzählen? Um zum Beispiel die Kartoffelscheiben umzurühren, habe ich gerade dieses Umrührwerkzeug geschnitzt. Gut, die Kartoffeln lassen wir erstmal ein bisschen anbraten und dann geht's weiter. So. So, dann zocken wir jetzt auch schon mal ein paar Salatblätter. Können wir auch schon mal aufs Brettchen legen dann. Für jeden Burger ein Salatblatt. Ja. Den restlichen Salat werden wir natürlich nicht wegschmeißen. Wir haben hier ganz in der Nähe eine Vogelzucht. Die Vögel freuen sich sehr schon darauf. Dann wollen wir uns mal die Burger anschauen, ne? Ja. Okay. Käse, Brötchen, Frikadelle. Ist die schon fertig, die Frikadelle? Das machen wir nochmal im Grill warm. Ja, okay. Aber ich dachte wenigstens, dass irgendwie Ketchup oder so dabei ist, aber gar nichts. Ja. Naja. Hol ich eben noch die passierten Tomaten? Stehen hier. Ah. Was nicht damit klappt, ist wirklich zu wenden, ne? Ja. Das muss wahrscheinlich noch flacher sein. Ja, ich habe schon zu Hause, müssen wir es noch flacher machen. Ja, kriegen wir hin. Ja, komme ich gerade nicht dran.
Ja, alles gut. Aber sehr schön Ablage. Mhm. Hast ja bei einem Burger die Zwiebeln vergessen. Das war fast aus Versehen. Schön? Ja, ist deiner. Ja, egal. Vorsichtig. Hey, muss das jetzt gerade sein? Jetzt. Scheint schon. Und dann kommst du nochmal mit den Tellern wegen Kartoffeln, ne? Oder ich komme zu dir. Nein, tue ich nicht. Oh, sieht das nicht lecker aus? Mhm. Mehr Platz ist da nicht? Okay. Nein. Ja, stell auf den Boden bitte. Heiß, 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 heiß. Okay. Warte. Gut, dann werden wir jetzt erstmal essen. Und ich würde sagen, wir sehen uns nachher wieder. Gut, dann können wir jetzt den ersten Balken für die zweite Betthälfte fertig machen, ne? Ja. Wir haben uns schon mal den Punkt markiert. Wir besuchen jetzt mal unsere Campnachbarn. Da vorne haben wir schon mal ein paar Schafe. Als nächstes ein paar Kühe. Mit Kalb. Doch, wo wollen wir jetzt hin, Jannik? Zu den. Eigentlich alles, was es an Vögeln irgendwie gibt. Alles, was wir irgendwie heimisch an Vögeln haben. Ich wollte gerade sagen, Pinguine habe ich hier noch nicht gesehen. Und auch ein bisschen überheimisch. Ist hier vereint. Truthähne, Hühner, Perlhühner, Gänse, Enten, Emus. Emus. Und die werden sich jetzt gleich über unseren Kopfsalat freuen. Ja, ich glaube, da vorne ist Gustav. Ja. Hey. Hier können wir schon mal super unsere Gänse. Hier
können wir schon mal super die Gänse sehen. Die weiße Gans mit dem Puschel, die jetzt gerade in die Kamera reinguckt, mit dem einen Auge, durfte ich auf den Namen Gustav taufen. Gut, dann werft doch mal ein bisschen was rüber. Und schon sind sie neugierig und auch die Kleinen kommen alle. Was fauchst du denn, Gustav? So, und ich glaube, da hinten kommt Manni. Da hinten seht ihr den Emu Manni. Die anderen Hühnern gerne auf den Kopf rumpickt. Ja, die anderen. So wirklich. Gustav. Irgendwo sind auch noch Truthähne, die laufen jetzt aber da hinten gerade rum. Ah, und da vorne können wir gerade einen Perlhuhn sehen. Sollen wir mal an die andere Stelle gehen? Ja. Es gibt ja auch noch mehr Vögel hier, ne? Zeigen wir doch mal Puschel. Die sollen ja auch noch was abkriegen. Da kommt Manni, oder? Ja, hast du auch Hunger? Anscheinend nicht. Die vorne aus. Nee, da kommen wir wieder. Ja, jetzt kommt Manni. Nicht nur ihr kriegt was. Alle kriegen nur was. Ja, lasst den anderen auch noch was. Ja, das hab ich schon. Hier drüben. Okay. So. Nee, Manni möchte lieber die Körner. Aber die Gänse freuen sich. Schauen Sie auch den anderen. Guck mal, der hat ein Herzchen. Ja, jetzt dreht er sich andersrum. Und jetzt so Puschel. Und Co. Ja. Und seine Freunde. Puschel, wo bist du? Ach, da hinten bist du ja. Wo ist er denn? Da ganz hinten hinter dem Ah, Pfahl. hinter der Stange. Toll, Puschel. Bin stolz auf dich. Puschel, gehst immer genau dahin, wo es gerade nicht abgeht. So, aber die Kleinen freuen sich hier schon mal. Egal, was man mit Puschel versucht, man kriegt hin, dass er nichts abkriegt. Ja, hier wird gerade gekämpft. Ja, jetzt nicht mehr, ne? Gegenseitiges Anschreien. Also, damit ihr es wisst, Puschel ist dieses ockergelben Huhn, das mit dieser Mit dem Puschel auf dem Kopf. Willst du jetzt was essen oder nicht?
Das da hinten ist Puschel. Ein sehr flauschiger Kopf, sieht einfach süß aus. Ja. Und ist immer für Unterhaltung gut. Puschel, du kannst jetzt auch ruhig mal was essen. Die Federn müssen auch ab und zu geschnitten werden, weil sonst passiert es auch schon mal, dass Puschel vorm Baum läuft. Füttern. Ja, da ist Puschel. Siehst du, er schafft es immer, dahin zu kommen, wo die Action gerade überhaupt nicht abspielt. Oh, Puschel, komm. Komm, Puschel. Puschel. Puschel? Bitte, Puschel. Puschel, bitte. Bitte, Puschel. Puschel. Leckerer Salat für dich, Puschel. Wer ruft da? Ich sehe nichts. Puschel. Ist. Jawohl. Ah, Jannik, jetzt hast du ihn aber durch den Schrei erschreckt. Oh, tut mir leid. Ja. Das wusste ich nicht. Ich erschreckt habe.